15. Oktober 2010. Anton Ramftl aus Großgrünling sägt einen Ast ab. Zeitgleich nagelt er ein Bild an die Wand und gießt sein Blumenbeet. Anton Ramftl ist multitaskingfähig. Die idealen Voraussetzungen für einen echten Heimwerker-Profi. Scheiß Ast, geh halt dann nochmal runter da. Kruzifix. Ja, jetzt geh. Ja, jetzt halt. Ja. Ja, und weg ist er. Scheißdreck. Ja, das Beutel an der Wand hier hängen da. Bin ich um 10 in der Früh bin ich fertig. Kann am Nachmittag noch im Garten gießen. Ja, glaub, das schaffe ich. Anton Ramftl ist ein wahrer Ökonom. Er gestaltet seinen engen Zeitplan ideal. Notwendig werdende Pausen wie Nahrungsaufnahme werden so kurz wie möglich gehalten, finden im Idealfall so gut wie gar nicht statt. Diese Ökonomie kann natürlich auch in den Wahnsinn führen, denn Genie und Wahnsinn liegen bekanntlich nah beieinander. Hören Sie in den folgenden 8 Minuten die Leidensgeschichte des Anton Ramftl. Samstagmorgen früh um 8, du stehst vor dem Tor und wartest, dass man dir aufmacht, denn du hast voll zum Tor. Dein Boden reißt du heut noch raus, die Möwen sind schon weg. Dein Bett soll scheinbar auch noch aus und die Lampen liegt im Dreck. Jetzt können wir da noch was hinschreiben und dann das festbohren und dann wäre ich Mittag fertig. Scheiße, jetzt haben wir die Schrauben weggefallen. Wo ist denn der Scheiß abgemacht? Fertig, wo ist der Hammer? Samstagabend, Sonne geht unter, werkelst allweil noch. Immer noch bist fit und munter, arbeitst dir einen an. Ein neuer Boden liegt schon im Raum, du bist fein ganz schön schnell. Ein Heimwerker, man glaubt es kaum, bist, weil es dir verzeih. Hammer, Nageln, Segeln, bohren, was anderes weißt du nimmer. Hast du einen Verstand verloren beim Umbau von deinem Zimmer? Hammer, Nageln, Segeln, bohren den lieben langen Tag. Was anderes hast du nicht zum Tun, ich mein, du hast den Schlag. Sonntagmorgen 7 Uhr, Klingel hören tust nicht. Hammern tust du weiter stur, die Nachbarn gefällt das nicht. Polizei ist vor der Tür und die mit weißen Schuhe. Sie fragen sie, ist er denn nicht hier, der durchgeknallte Bur? Jetzt muss ich noch einen Garten gießen und dann noch raus und dann bin ich bald fertig. Hat jetzt klingelt. Wer ist denn das? Weiß Otto. Ja, jetzt mach ja nicht die Tür auf, die holt mich! Schließlich machst du doch noch auf, dann stürmen sie herein. Mei, du hast das echt nicht drauf, den gleich liefern's die ein. Ein Gummizellen, die hast du gekriegt und grausig schreist du rum. Du wütest, bis sie alles verbirgt, der Wärter schaut grad dumm. Hammer, Nageln, Segeln, bohren, was anderes weißt du nimmer. Hast du einen Verstand verloren beim Umbau von deinem Zimmer? Hammer, Nageln, Segeln, bohren den lieben langen Tag. Was anderes hast du nicht zum Tun, ich mein, du hast den Schlag. Hammer, Nageln, Segeln, bohren, was anderes weißt du nimmer. Hast du einen Verstand verloren beim Umbau von deinem Zimmer? Hammer, Nageln, Segeln, bohren den lieben langen Tag. Was anderes hast du nicht zum Tun, ich mein, du hast den Schlag.
Anton Theodosius Ramftl. Alter 46. Verheiratet mit Theresa Ramftl, geborene Heindl. Keine Kinder. Diagnose: Zwangsstörung, Wahnvorstellungen, psychomotorische Störungen, katatone Schizophrenie. Der Patient denkt, er sei verpflichtet, 24 Stunden am Tag körperliche Arbeit auszuführen. Eine Stimme aus dem Jenseits habe seinen Ausführungen zufolge behauptet, er sei auserwählt, als Anführer der Heimwerker Gewerkschaft Großes zu vollbringen. Herr Ramftl, wie geht's uns denn heute? Uns? Wen meinen Sie mit uns? Herr Ramftl, jetzt bitte machen's nicht wieder so ein Theater, weil Sie wissen ganz genau, was wir noch mit Ihnen machen. Also gut, uns geht's gut. Mir und meiner Mutter sag. Herr Ramftl, fangen Sie jetzt wieder mit Ihrer Muttersag an. Wir wissen doch beide, dass die Muttersag gar nicht existiert. Herr Doktor, Ja. schauen Sie mal, was ich da unter der Bettdecken hab. Ah, Herr Ramftl, kommt jetzt wieder das Bettdeckenspiel. Schauen Sie mal ganz genau her, was ich da hab. Schauen Sie mal da her. Genau da. Nach Lötkolben schaut das nicht aus, oder? Oh Gott, Herr Ramftl. Ja, scheiße, das ist ein Motorsack. Das ist in der Tat ein Motorsack. Lass uns das. Jetzt auf! Nein! Haben wir noch in Sagen geworden, was anders weißt du nimmer. Was war ein Verstand verloren beim Umbau oder im Zimmer? Haben wir noch in Sagen geworden, was anders weißt du nimmer. Was war ein Verstand verloren beim Umbau oder im Zimmer? Haben wir noch in Sagen geworden, was anders weißt du nimmer. Was war ein Verstand verloren beim Umbau oder im Zimmer? Haben wir noch in Sagen geworden, was anders weißt du nimmer. Was war ein Verstand verloren beim Umbau oder im Zimmer? Haben wir noch in Sagen geworden, was anders weißt du nimmer. Was war ein Verstand verloren beim Umbau oder im Zimmer? Tja, Herr Doktor, das ist in der Tat ein Motorsack. Aber das wird Sie nicht mehr interessieren.